brauche neue. Die alte ist kaputt. Die alte ist wirklich kaputt gewesen. Ich schwör's euch. Nicht meine Schuld ist sie vor. Sie bringen nur kurz den Müll raus. Das war vor einer Stunde gewesen. Jetzt ist mein Facebook-Profil wieder zurück. Schreiben wir Liebesbriefe da drauf. Bitte mit Motivation schreiben. Begründen eure Faszination für den Burst, wo von sich redet der dritte Person. Angesprochen werden will als Held von Nation. Eine Detonation? Was für eine Depronation muss man sein, wenn es nur ein Schimmer gehen kann? Oh. Chef der grössten Schokifabrik auf der Welt. Im Garten ein paar Japaner mit Zelti. Stell mir nicht vor, wie man mich kennt. Am Telefon ein Präsident, ich hänge auf und bin genervt. Hab so viel Fame, ich verschenk's. Ich mache auch aus dem Hinterletzten einen Hengst. Keine Konkurrenz. Ich muss mein Geschäft nicht beleben. Ich regle sozusagen auf alternativen Wegen. Ich mag nicht bitte sagen, nie wiederholen, nie weder Sätze oder Fehler wie du. Menschliches Versagen, go googlen, gibt du. Schönes Foto, du hast schon schlechter ausgesehen, sofern man es nicht verwechselt mit hässlich. Ich bilde Sätze, wo sie treffen. Insert Sätze, wo sie treffen. Hässige Leserbriefe stapeln sich auf dem Klo. Ich lese Fanpost nicht aus Interesse. Wieso mir doch gleich was euch beschäftigt? Ich such meine Prinzessin, der Rest kann mich lecken und gehen. Ich brauche neue. Papa braucht wieder ein Gespendli. Hopp, hopp. Bring mir die Best, was im Land hat, los. Sofort dann anders. Ich brauche neue. Papa braucht wieder ein Gespendli. Hopp, hopp. Bringen wir die Best, was im Land hat, los. Sofort dann anders. Aus Matrosch bis wie mir ist ein Promi geworden. Glaub an den Traum, auch du wirst ein Star. Komm vorbei auf meine Couch zum Probefilmen. Schick dich heim auf wackelige Beine und zack. Protein, Protein, Protein. Es hat so lang gesagt, wer hat noch nicht? Protein, Protein, Protein. Es hat so lang gesagt, wer will noch mal? Und ich meine, sie hat uns ja gesehen. Sie hat uns ganz noch genau gesehen, hat trotzdem Frechheit gesagt, zu ihrem Mann gehen.